Mein Name ist Christoph Wensing. Ich arbeite jetzt seit rund 6 Jahren bei der EC Marketplaces im Bereich Sustainable Operations and ESG und bin dort als Energie- und Umweltmanager tätig. Die ECE ist führender Dienstleister im Bereich Management von Shoppingcentern in Europa. Nachhaltigkeit hat bei der ECE eine Schlüsselrolle, ist auch in der Unternehmensstrategie verankert. Im ESG-Kontext ist das Thema Digitalisierung für uns immer wichtiger, da die unterschiedlichen Stakeholder immer mehr ESG-Daten und Informationen von uns benötigen. Als Ziel haben wir eben, dass wir für diese Themen eine Plattform jeweils pro Themengebiet haben, wo die Datenwahrheit eben zentral gepflegt werden, dass wir dort die Daten dann analysieren, auswerten können und dann wieder an die verschiedenen Stakeholder verteilen können. Wesentlicher Auslöser für das Thema Anlagenmonitoring war allem voran das Gebäudeenergiegesetz, speziell der Paragraph 71a. Deswegen haben wir uns dann am Markt umgeschaut, welche Leistungsbilder von unterschiedlichen Dienstleistern dazu in Frage kommen, um diese Anforderungen zu erfüllen. Wir haben dort dann Roadshows mit einer Vielzahl von Dienstleistern durchgeführt, sind da dann auch schon auf Edifion aufmerksam geworden und unabhängig davon haben wir uns vor einigen Jahren an der sogenannten Bosch Challenge beteiligt. Dort hatten mehrere PropTech-Unternehmen die Möglichkeit, in einem Pilotcenter von der ECE ihre innovativen Leistungsbilder im Bereich Digitalisierung zu erproben. Dort hat dann auch Edifion teilgenommen. Am wichtigsten war uns, dass das Leistungsbild in möglichst vielen Centern umsetzbar ist, bei der Berücksichtigung der sehr inhomogenen Centerlandschaft hinsichtlich Baualter und bestehender Infrastruktur. Am Ende haben wir uns nach der intensiven Roadshow-Phase für Edifion entschieden, da zum einen Edifion ein sehr flexibles, modulares Leistungsbild anbietet. Dann war natürlich der Preis auch ein ausschlaggebender Punkt. Da war Edifion ganz weit vorne und da hat sich eben bewiesen, dass neben den erzielten Einsparungen auch der Aufschaltprozess sehr zu unserer Struktur und zu unseren Prozessen passt. Zum Entscheidungsprozess für die Aufschaltung von Edifion gehört allen voran immer ein kurzer Check von wesentlichen Eckdaten. Diese Eckdaten haben wir im Vorfeld einmal für alle Center eingeholt. Im einfachsten Fall haben wir ein Plug-and-Play-Center, ein sogenanntes, wo dann einfach das Edge-Device von Edifion direkt installiert werden kann. Auf der anderen Seite haben wir eine gewisse Anzahl von Centern, wo die Aufschaltung nicht ohne weiteres Plug-and-Play möglich ist. Da haben wir uns mit Edifion verständigt, vor Ort einen Objektcheck durchzuführen. Dort wird dann zunächst ermittelt, welche baulichen Maßnahmen erforderlich sind, inwieweit die Gebäudetechnik nachertüchtigt werden muss, um eine Aufschaltung auch erstmal überhaupt möglich zu machen. Aktuell ist der Stand im Rollout so, dass wir rund 50% aller Center in Österreich, Deutschland und Ungarn aufgeschaltet haben. Eine größere Anzahl von den Centern ist da inzwischen auch schon mehr als 6 Monate aufgeschaltet. Das heißt, wir haben da auch schon die ersten Berichte mit den ersten Ergebnissen, die wir reporten und auswerten können, wo wir auch schon bei einer größeren Anzahl von Centern jetzt sehen, dass die erzielten Einsparungen, die Edifion ja auch berechnet, im Bereich Strom und Wärme höher sind als die laufenden monatlichen Kosten von Edifion. Das ist natürlich ein wichtiges Kriterium dann am Ende. Grundsätzlich war bei uns bei dem Thema Rollout des Anlagenmonitorings ganz wichtig, dass wir eine Skalierbarkeit gewährleisten können, dass wir zum Beispiel nach dem Rollout in Deutschland auch weitere Nachbarländer angehen können, so wie wir es ja jetzt auch machen, wo wir jetzt auch schon erfolgreich sehen, dass dort die Aufschaltung auch funktioniert.